Es wird unvergesslich bleiben. Er denkt, dass ich bei einem Freistoßtrink stolpere, der ist schon mal ganz falsch gewickelt. Er wohne für den Titel. Ein Hoch auf uns, aus dieser Seele, aus der Moritz. Jetzt ist es verbracht! Ja! Können Sie mich einfach mal hinsetzen? Wir wollen es, wir müssen hier!